Ferrari. Nein, aber fast. Maserati. Nein, aber fast. Aston Martin. Nein, aber fast. Jetzt bist du wieder im falschen Land. Italien in dem Fall. Jo. Was haben sie noch? Lamborghini. Richtig, hervorragend. Salut zusammen und herzlich willkommen zu meiner persönlichen Premiere. Das erste Mal in meinem ganzen Leben, dass ich am Genfer Autosalon bin, und ich bin auch gerade schon da, zum Interviews machen. Aber ich habe diesmal ein bisschen etwas Spezielleres vor und was das ist, das sehen wir jetzt. Vielen Dank, dass du dir kurz Zeit nimmst für das. Wie heisst du? Dario. Dario, freut mich sehr, ich bin der Lionel. Wir haben jetzt etwas ganz anderes vor, keine normale Strassenumfrage, sondern ich möchte bitte die Brille anzuziehen, sodass du nichts mehr siehst, aber doch. Und was wir machen werden, ist, wir geben dir Modellautos in die Hand und du musst herausfinden, welche Autos du in der Hand hast. Das ist machbar, habe ich das Gefühl. Es fehlt leider ein Rad, es ist leider ein Rad abgefallen, aber ansonsten. Smart. Richtig! Da fehlt leider ein Rad, aber stell dir einfach vor, es hat vier Räder. Ein Smart. Wie, meine Fresse, wie kannst du das wissen? Wie? Aber wieso schon so schnell? Das gibt's nicht. Ça, c'est facile. Ouais. Non, ça s'agit du Smart, je pense. Oui, bravo. Nächstes Auto. Holy shit. Das ist ein BMW X5. Oh mein Gott! Wie hast du das gewusst? Mein Vater hat einen. Aber wie hast du ihn jetzt wirklich erkannt durch das? Ja, vorne da die Niere. Ah, an der Front quasi. An der Form, ja. Ein BMW. Richtig, was für eine? Das ist ein BMW X3. X5, hervorragend. Hinter der Kamera steht übrigens der Elia, er ist unten verlinkt, sein Instagram lohnt sich zum Abchecken und jetzt geht's weiter. Alors, prochaine voiture. C'est déjà très difficile. Lamborghini. Wow. C'est ça? Oui, c'est vrai. Ein Porsche, Nein, ein Maserati, nein, Ferrari, nein. Lamborghini. Richtig, ein Lamborghini, hervorragend. La concurrence, je sais pas, Lamborghini. Comment est-ce que vous pouvez savoir tout ça? Vous regardez, n'est-ce pas? Par logique. Ferrari. Nein, aber fast. Maserati. Nein, aber fast. Aston Martin. Nein, aber fast. Jetzt bist du wieder im falschen Land. Italien in dem Fall. Jo. Was haben sie noch? Lamborghini. Richtig, hervorragend. Bitte sehr, der nächste. Fünf Autos sind es im Ganzen. Also Türen hat es, ja, das hast du schön herausgefunden. Ein Porsche. Nein, Ein Porsche. es ist wieder ein Italiener. Wieder ein Italo, ein Ferrari. Richtig, hervorragend. Bruh. Bruh. Kevin, come on. Ein Ferrari. Richtig. La dernière voiture. Celui-là, elle est la plus difficile, je trouve. Non. C'est la plus facile. La forme des phares. C'est une Porsche. Non? VW. Nein, das ist doch besser wie ein VW. Ein Alfa Romeo 8C. What the hell? Wie? Kannst du die Brille abnehmen? Entschuldigung, ich bin noch nie, also in meinen ganzen 3 Jahren, die ich Ask Switzerland mache, bin ich, glaube, noch nie so baff gewesen. Also das ist ja Wahnsinn. Wie hast du das gewusst, dass das ein Alfa Romeo. Die sind gar nicht so dumm, wie immer alle denken. Aber wie hast du gewusst, dass das ein Alfa Romeo 8C ist? Ja, da vorne hat er ein Ding da. Mega viele Leute haben schon gesagt, ein Porsche. Aber ich bin im Fall ehrlich, ich bin verdammt beeindruckt.